Ich weiß, dein Vater hat dir keine normale Kindheit ermöglicht. Aber jetzt gehst du auf die Highschool. Und das ist deine Chance auf einen Neuanfang. Versprich mir, dass du versuchen wirst, wie ein ganz normales Mädchen zu leben. Ich schwör's. Lernwort. Okay, Ladies, lasst uns anfangen. Mindy, du bist dran. Vier Tiger. Keinen Kommen. Lasst uns spielen, ihr Schwanzlutscher. Hast du es nicht langsam satt, allein zu sein? Willst du nicht teilfahren, was sein, das größer ist als du? Gemeinsam können wir etwas verändern. Scheiße, ja! Wie sieht's aus? Bist du dabei? Wieso eigentlich nicht? Und versucht, Spaß zu haben. Ansonsten, besser sinnlos. Oh, wow! Ich muss nicht die nächsten vier Jahre meines Lebens versuchen, herauszufinden, wer ich bin. Denn das weiß ich schon. Ich bin Hit-Gur. Vielleicht ist sie eine Kampflesbe. Vielleicht rahm ich dir mein Stiefel in die Fotze. Find ich gut. Ich bin Hit-Gur. Ich bin Hit-Gur. Ich bin Hit-Gur.